Ja, wir sitzen hier mitten in einer gläsernen Werkstatt. Was hat es mit dieser Werkstatt auf sich? Die Idee dieser Werkstatt ist, wir wollten zeigen und deutlich machen, dass die Orthopädietechnik ein Handwerk ist. Und dieses Handwerk besteht eben aus Menschen, die handwerklich tätig sind. Und genau dieses Arbeiten in der Werkstatt, was sonst keiner sieht, das wollen wir hier mal für alle demonstrieren und begreifbar machen, wie viel Handwerkskunst und technische Fähigkeit es verlangt, um Hilfsmittel herzustellen, im Speziellen hier Sitzschalen für schwerstbehinderte Kinder. Grundsätzlich geht es darum, zum einen erstmal zu zeigen, dass Handwerk auch interessant ist und Spaß machen kann. Und das sowohl für auch ältere Leute, also alte Gesellen, die wir schon haben, wie aber auch natürlich junge Leute Nachwuchs zu kriegen. Die Auszubildenden sind alle hier und wir wollen auch diese Auszubildenden natürlich gewinnen dafür, sich wieder handwerklich zu engagieren.